Da ja allweg alle sagen, ich bin ja so a Grantler, gell? Und bin dabei nur am Schimpfen. Das stimmt eigentlich gar nicht. Ich bin eigentlich a ganz a handsamer Typ. Nur wenn's halt ab und zu mal so Sauschädeln gibt, dann muss man halt einfach einmal meine Meinung sagen. Aber eigentlich wollt ich ja meinen Kater vorstellen. Das ist nämlich der Wuschel. Und der Wuschel ist a ganz a furchtbare Katz, weil der ist nämlich von in der Früh bis auf die Nacht nur am Schmusen. Au! Und ich wollt jetzt eigentlich bloß einmal fragen, habt ihr auch so a damische Katz daheim, die wo immer nur schmusen möcht, von in der Früh bis auf die Nacht? Die ist schlimmer wie jede Frau. Gell, Wuschel? Was sagst du da? Sag einmal Servus. Also nicht. Ich wünsch euch a schönes Wochenende, gell? Also, macht's es gut. Servus.